An ihn der latere Farmer wurde daran gehindert, sein Privatflugzeug zu besteigen. Nur wegen seiner Leitung an sein Sauciens. Was den Gesture hat der Pilot sich niemals träumen lassen, hat eine Ahnung, dass gerät dem weiter des Besitzers bestand. Und als die Wahrheit ans Lied kam, kostete sie Niles. Die sonst an tiefem Himmel und warfein Bernstein Farbins liegt auf das Rollfeld des privaten Flaufens. Die Triburg eines eleganten Jets brummten ließ, und hörend das Bodenpersonal die letzten Großbritannien an Sicherchecks abschloss. Das Flugzeug war makellos, es geleitet im Frauchen morgenlit wie etwas aus einem Traum. Für jemanden wie Arthur Miller, einen 80-jährigen Farmer, das sein ganzes Leben im Dreck und Staub einer ländlichen Farm verbracht hat, war dies eine Welt, von der noch gehört hat, die aber nie selbst erlebt hatte. Arthur trug abgetragen ausgeblichen Lachosen mit ausgefransten Nähten. Kleidung, die von jahrzehntelanger harter Arbeit unter der Sonne ersehnte. Sein Stiefel waren von den Jahren auf dem Feld abgenutzt. Und sein Breitkrämpiger hat schielt sein Jesset vor der Hitze. Mit langsamen, bedachten Schritten bewegt sich auf den Jet zu, sein Jazzstock klopft rhythmisch auf den Asphalt. Sein Jesset war von den Jahren der Erfahrung und harter Arbeit gesegnet, doch es wird ruhig. Seine Augen waren fest auf das Flugzeug gerichtet. Es war das erste Mal, dass ein solches Flugzeug betreten sollte. Und das nur wegen seines Sohnes, Richard Miller. Richard hat im Geschichtsleben ein Vermögen und kürzlich ein Privatfluggesellschaft gekauft. Heute sollte Arthur nach Kansas City fliegen, ihn zu einem Geschäftstermin zu begleiten. Für jemanden wie ihn, der ein infisches Leben und Interesse und Luxus gefordert hat, war das ein seltener. Interessiert sich nicht für den Prunk privater Jets oder den glamourosen Lebensstil, der nun zu Richards Alltag gehörte. Aber war denkbar. Es war ein Moment, den mit seinem Sohn teilen konnte. Ein Moment des Stolzes. Als Arthur die Stufen zum Jet hinaussteigen wollte, schmidt ein scharf, befehlende Stimme durch die Luft. Entschuldigen Sie, Sir, sagt die Stimme. Arthur drehte sich langsam und hob fragend ein Augenbraue, als den jungen Piloten am Fuß der Treppe erblickt. Der Pilot war mitdressig, trug ein makellos Uniform und ein Sonnenbrille, die den Großteil seines Jessets verbarg. Bis auf die Arroganz, die klar in seiner Haltung zu erkennen war. Arthur antwortete nicht sofort. Blieb stehen und wartete darauf, dass der Jungmann das Wort ergriff. Der Pilot trat einen Schritt näher, ließ seinen Blick über Arthurs abgetragene Kleidung gleiten und verbarg sein jähriges Ankommen. Ich brauche Ihren Ausweis und ein Besteigung, bevor Sie an Bord gehen können, sagte der Pilot fest und wascher hinter die Arm. Ein die Junes Lucheln spielt sein Lippen, doch es errät nicht sein Augen. Das ist ein Privatflug, wir können hier nicht einfach jeden an Bord lassen. Arthur blinzelt für einen Moment überrascht. War schon mit Linienfliegen geflogen, aber es hier war anders. Dies war die Welt seines Sohns, ein Welt des Reichtums und des Status, zu der bis jetzt keinen Zugang gehabt hat. Spürte das Urteil in den Worten des Piloten. Der Mann hatte ihn bereits abgestempelt und innerlich assortiert. Ich bin derjenige, der heute Morgen fliegt, sagt Arthur ruhig, aber mit einer gewissen Autorität in der Stimme. Ich bin Richard Millers Weiter. Ich fliege nach Kansas City, ihn zu treffen. Das Erzählen des Piloten sagt kurz, verschwand aber sofort wieder. Aha, und ich bin Elvis Presley, angegnet als sarkastisch. Die müssen sich mit mehr kommen als nur mit ihrem Wort, alter Mann. Arthurs Kiefer spannte sich leicht an. Hat ein langes Leben hinter sich und war es gewohnt, mit Menschen umzugehen, die meinten, sie könnten ihn allein nach seinem Aussehen beurteilen. War nicht hier, sich auf eine Diskussion einzulassen. Hat Wichtigeres zu tun. Doch die herablassende Art des Piloten brannte sich in sein Herz. Es ging nicht nur seine Kleidung. Es war die Anime der Glaub, dass jemand wie nicht in die Welt der Privatjets gerate. Arthur bleib ruhig, rufen Sie die Zentrale an. Mein Name steht auf der Passagierlist, sagte Lies und hielt den Blick des Piloten stand. Hob nicht die Stimme, aber sein Wort waren klar. Ich bin nicht hier, zu diskutieren. Der Pilot reagiert nicht sofort. Stattdessen trat einen Schritt zurück. Das selbstgefällige Lautschellen verschwand langsam von seinen Lippen, während nach dem vom Jet an seinem Gürtel griff. Begann hinein zu sprechen, seine Stimme war leise, aber Arthur konnte das Misstrauen herausrennen. Der Pilot war satt,
die Wahrheit herauszufinden, ob dieser alte Mann wirklich hierher war, ob sein dreistellige war. Arthur stand reglos da, wat ren die Sekunden quagelend langsam verstrichen. Sein Hand umklammert den Gestock etwas fester, doch sein Haltung blieb ruhig und aufrecht. Ließ sich von diesem jungen Mann nicht verunsichern. Hat sein ganzes Leben hart gearbeitet, so hart, sich von einem Fremden anhand seines Aussehens den Wort absprechen zu lassen. Die Sache war klar, es ging nicht nur das Flugzeug oder den Flug. Es ging Wahrnehmung. Der Pilot hatte entschieden, dass Arthur hier nicht hörte, noch bevor ihn richtig zu Wort kommen ließ. Die Sekunden zogen sich endlos hin, und Arthur wartet. Sein Blick war fest auf den Augen des Piloten gerichtet, der weiterhin ins Flugzeug sprach. Dies war erst der Anfang. Die Spannung zwischen den beiden Malinien lag schwer in der Luft. Arthur stand ruhig da, reagierte auf die herablassende Haltung oder die skeptischen Blick, die der Pilot ihm warf. Sein Blick war auf den liegenden Jet gerichtet, den eigentlich dort besteigen sollen. Doch anstatt seine Schönheit zu bewundern, schweiften seine Gedanken zur zu den Jahren harter Arbeit, den endlosen Stunden auf seiner Farm, die ihn überhaupt erst an diesen Punkt gebracht hatten. Hinter nackte das Flugzeug. Der Pilot sprach hastig hinein, sein Stimme voller Zweifel. Zentral, hier spricht Captain Harris. Ich habe hier einen Mann, der behauptet, Mr. Millers weiter zu sein. Sagt, soll diesen Flug antreten. Nennen Sie das bestätigen. Arthur rette das Misstrauen deutlich in seiner Stimme. Kein Funken Freundlichkeit, kein Versich, zu verstehen. Der Pilot glot offensichtlich nicht. Und warum auch, ein alter Farmer in orgeblien Latzosen und staubigen Stiefeln passt einfach nicht in das Bild eines Mannes, der einen Privatjet besteht. Arthur blieb entspannt, doch das Gefühl von Ungerechtigkeit nackte ihm. Sein ganzes Leben hatte sich solche Urteile anhören müssen. So alt, so schlecht, so einfach vor dies Welt. Doch diesmal ging es nicht nur Ende. Es ging all die Jahre harte Arbeit, die Opfer, die sein Sohn Richard gebracht hat. Alles, was aufgebaut hat, alles, was sein Sohn geirrt hat. Die Sekunden zogen sich 2 Minuten dahin. One Hand der Pilot weiterhin in das Flugzeug sprach, sein Stimme wurde immer zweifelter. Die Luft sei herumschien von Unbehagen zu vibrieren, und Arthur spürte, wie das Blut unter seiner Haut zu kochen begann. Schließlich drehte sich der Pilot sein Gesicht war Frustration gerührt. Es sah Arthur in Newton, sein Augen nun zu schlitzen während vorangloben. Und es ist mir egal, was Sie behaupten zu sein. Sie steigen nicht in dieses Flugzeug, bis ich ein Besteigung habe. Arthur atmet langsam ein. Die Versuchung, umtent zu werden und den Piloten aufzufordern, zur Seite zu treten, war groß. Aber stattdessen antwortete nur ruhig. Rufen Sie bitte die Zentral an. Mein Name steht auf der Passagierlist. Ich würde mich mit Ihnen streiten. Der Pilot knurrt wird schädlich und murmelt etwas anderes Ähnliches, worin er sich abwand an den nützsamen Flugzeug griff. Arthurs Blick wich nicht von ihm. Hat sein Leben lang mit Stolz gelebt, musste sich irgendjemandem Ekel rennen. Doch diesmal war es anders. Sein Geduld wurde auf die Probe gestellt. Und spürt, wie der Rager in ihm aufstieg, aber kann ihn aufstehen machen. So war nicht ersogen worden. Dort rennt der Pilot wieder ins Flugzeug sprach. Harriet Arthur ließ die Wort durch das Nisten dringen. Der Jungmann versuchte immer noch Arthurs Geschichte zu bestätigen. Aber wo wir Henderson Sarah aus, als Kio nennt es einfach nicht fassen, dass jemand wie Arthur das Recht hat, an Bord dieses Flugzeugs zu gehen. In diesem Moment wurde Arthur etwas klar. Es ging hier nicht das Flugzeug oder den Flug. Es ging darum, gesehen zu werden. Es ging die Art und Weise, wie Menschen entschieden, worin solche Welten passt und wo nicht. Arthurs Griff seinen Gestock wurde ein wenig fester, doch sein Gesicht blieb ruhig. War warten. Die Sekunden verhalten sich in zwei Stunden. Spürte die Hitze Sonne auf seinem Reichen den Geruch von Kerosin, der sich mit dem Stau des Rollfelds vermischte. Stand still der die einen locker, den Gestock gelegt, die Augen fest auf den Piloten gerichtet, dann mit hektischer Dringlichkeit ins Flugzeug sprach. Ich brauch sofort ich beste Gang. Hier ist ein Mann, der behauptet, Mr. Millers weiter zu sein. Nennen Sie seine Identität bestätigen. Das Flugzeug knistert, und Arthur errat schwache Stimmen auf der anderen Seite zuließ, die genauen Worte zu verstehen. Aber der Zweifel in den Augen des Piloten war unverkennbar. Arthur konnte sehen,
Why sich die Stern des jungen Mans vor Frustration zusammenzog. Der Pilot war suche, da sie zusammengesessen, doch in seinem Kopf ergab es keinen Sinn. Und wahem all dem bleib Arthur ruhig stehen, sein Haltung gelassen, all sie tit nix zu bewiesen. Schließlich nach einer gefholten Ewigkeit nackte des Fangjot anut. Ein Klärstimmeten ente desmo mit an Misswurst endlicher Authority bestitit, Captain Harris. Arthur Miller ist tatsächlich der Weiter von Richard Miller, dem Besitzer dieses Flugzeugs. Sie sollen sofort das Boarding erlauben. Arthur Chelty nicht. Das macht auch nicht. Der Junge-Pilot Stanway war Steiner da. Das Fangjot immer noch in sein Jet-Ratig, sin Jesset iblas die Vorschock, als die White in traf wie ein Schlag ins Jessikt. Arthur Biobachtit weiß ich der Griff des Piloten das Fangjot war ritit, sein keinen Shell worden weiß. Die still, die fort, war oren betu bend, is war die Art von still die mehr sagt als jedes Wort. Arthur konnte Veränderung im Gesetzausdruck des Piloten erkennen. Die Arroganz war verschwunden. Es setzt Dutch Schock an einem Börsebärs Giefwell von Schum. Der junge Mann war säcklich aus der Fassung gebracht und es war klar, dass nicht wusste, wie auf die Situation reagieren sollte. Mit einem tiefen Atemzug senkt der Pilot langsam das Fangjot und wandt sich Arthur zu, ich wusste das nicht, stammelte seine Stimme unsicher. Es tut mir leid für die Verwirrung, Sir. Arthur antwortet nicht sofort. Das macht auch nicht. Die Entschuldigung war leer, die Art, die man nur ausspricht, wenn man auf frischer Tat wird. Und Arthur, zum ersten Mal, leist sich das Gefühl zu, den Schmerz all der Jahre suspiren, in denen man nur nach seinem Aussehen beurteilt hat. Urteil die ein einziges Wort darüber gefällt worden, wo war oder was im Leben gelistet hat. Als Arthur begann, langsam die Treppe zum Jet hinaufzusteigen, stand der Junge-Pilot wie eingeworselt am Führertreppe, überlegt von der Last seines Fellerteils. Hat Arthur nur nach dem der Siren beurteilt, nach seinen alten, abgetragenen Kleidern und in diesem Moment den Menschen dahinter weilig übersehen. Hat einen Mann verurteilt, der sein Leben lang in stiller Bobbyard an mit harter Arbeit etwas aufgebaut hat und in unsere ernste Händen abgestempelt. Und jetzt, als Arthur langsam Stuf für Stuf hinausstieg, musste der Pilot die Konsequenzen seines Verhaltens ertragen. Arthur nahm jeden Schritt bedächtig, ohne Eil. Es ging nicht nur darum, das Flugzeug zu betreten. Es ging darum, ein Zeichen zu setzen. Ein Zeichen, das das ganze Leben ingebladet worden war, musste sich niemandem erklären. Musste keinen Respekt einfordern. Die Wahrheit sprach für sich selbst. Oben auf der Treppe stand der Co-Pilot, ein junger Mann mit nervösem Blick, der Arthur flitsch zunigt. Mr. Miller, wir sind startklar. Alles bereit, wenn Sie es sind. Arthur erwidert nur mit einem netten Nicken, als Zeichen der Anerkennung für die Flitschkeit des jungen Mannes, ohne weiter Wort zu verlieren. Setzte sich auf seinen Platz, sein Blick glitt aus dem Fenster hinaus über das Rollfeld. Das Flugzeug war nun bereits am Mahdiben, doch Arthurs Gedanken waren weit entfernt von diesem Jet. Sie schweiften zurück Käsefarm zu den Tagen harter Arbeit, zu den Opfern, die gebracht hat, und den Kädem Äpfeln, etwas mit seinen eigenen Händen aufzubauen. Es war ein stiller, unausgesprochener Stolz, den überall mit sich trug. Manövrierenden stand der Pilotantenne auf dem Rollfeld wie tat. Das Fangjot immer noch in der Hand. In seinem Kopf kreisen die Gedanken die Erkenntnis, was getan hat. Hat einen Mann nur aufgrund seines Aussehens beurteilt, wegen seiner Kleidung, und einen damit gedanklich ausgeschlossen. Nun war es zu spät, die scharfen Worte, die unausgesprochenen Urteil zu examinieren. Der Junge-Pilot senkt schließlich das Fangjot, doch konnte sich nicht dazu bringen, sich von der Stelle zu bewegen. Beobachtet, wie der Jet langsam zu rollen begann, die Treibwerke aufheulten, und das Brummen des menschlichen Flugzeugs die Luft erfüllte. Die Wahrheit war ins Licht gekommen, und der Schäden ließ sich nicht mehr entgegenmachen. Das Flugzeug hat mit einer sanften, glitschmingsauer Bürgang ab. Arthur bemerkt den Aufstieg kaum, während aus dem Fenster blickt und sah, wie die Landschaft unter ihm immer kleiner wird. In der Still trug seinen Stolz immer still und aufrecht in sich. Als aus der Kabine trat, spürte ein seltsames Gefühl der Ruhe, eine Zufriedenheit, die daraus resultiert, den Sturm überstanden zu haben und die Fassung zu verlieren.
Surahai am Flughafen stand der Pilot immer noch fassungslos neben dem Hangar. Sein Gesicht war ein Gemisch aus Verlegenheit und Frustration. Die Realität dessen, was getan hat, begann sich zu setzen. Die Annahmen, die über Arthur getroffen hat, das Geld, das gefällt hat, ohne nur einen Moment nachzudenken. Und jetzt muss die Konsequenzen tragen. Das fungiert nicht erneut. Diesmal war es ein Stimme mit einem Violotrit Rennen von Captain Harris, begeben Sie sich am Terminal. Sie wurden mit sofortiger Wirkung von ihren Pflichten entbunden. Sie seien nicht länger autorisiert, dieses Flugzeug zu steuern. Dem Piloten wird Jubel. Den Rest des Funksprachs kam. Render war standard auf dem Rollfeld stand an dem Jet nach, der in den Himmel verschwand. Erst in diesem Moment traf ihn das wohljuiche seiner Titan. Hat so viel vorausgesetzt, so schnell geurteilt. Und nun kostet es sein Karriere. Langsam dreht sich sein Bein halten sich schon ein, als sich auf den Weg zum Terminal macht. Der Gang dorthin schien endlos, jeder Schritt erinnerte daran, wie tief in nur wenigen Minuten gefallen war. Hatte sich selbst bloßgestellt. Und das Schlimmste daran war, wusste es. Es gab kein Sorge mehr. Wohin der Jet auf dem Weg nach Kansas City durch den Himmel glitt, blieb Arthurs Geist ruhig, aber sein Gedanken kreisten geht den Piloten. Dachte nicht an die Auseinandersetzung, die gerade stattgefunden hat, oder an den Zorn, der kursierte gegen ihm aufgekocht war. Stattdessen reflektierte über etwas Tiefes. Die vielen Jahre, in denen Börschen und unterstützt worden war, nur wegen seines Aussehens. Der Pilot war lediglich ein Spiegelbild der Welt, gegen die sein ganzes Leben lang gekämpft hat. Arthur war nicht mehr wobutend. Aber die Wahrheit der Situation lastet schon auf ihm. Die Welt überbass auf den wahren Wert eines Menschen, wenn sie nur auf das so achtet. Und heute war das einmal mehr bewiesen worden. Doch jetzt war es die Welt seines Sohns. Und Arthur hofft, dass die Menschen eines Tages verstehen würden, dass der Wahrheit eines Menschen nicht von seinem Aussehen, sondern von der Stärke seines Charakters abhing. Der Jet stieg weiter in die Echuhi, die Wolken verschoben sich unter ihnen, während sie durch die Luft schnitten. Arthur lehnte sich in seinem Sitz zur Seite, sein Finger glitten Gedanken verloren über die Armlehne. Es war länger, dass solch einen Frieden gespürt hatte. Aber es war nicht der Luxus des Jets, der ihn erfüllt. Es war die einfache Wahrheit darüber, wer war. Und die Erinnerung daran, dass seinen eigenen Wert immer gekannt egal, wie die Welt insah. Das Schicksal des Piloten war längst besiegelt. Und für Arthur war die Zeit damit erledigt. War nicht hier, jemandem ein Leckchen zu erteilen. War nicht hier, ein Zeichen zu setzen. War einfach ein Mann, der zu seinem Sohn flog. Doch im Prozess hatte der Welt gesagt, was es wirklich bedeutet, jemanden zu verurteilen. Besonders dann, wenn man die ganze Sache nicht kennt. Zorosuke im Terminal stand der Junge-Pilot vor dem Betriebsleiter des Flughafens. Sein Gesicht war blass, sein Halten gebrochen, und sein Uniform halte sich nicht mehr wie ein Symbol der Autorität. Und sie war zu einer Erinnerung an sein übereilten Handlungen geworden. Handlungen, die ihn nun alles kosteten. Ich wusste es nicht. So, man meldete ließ, weil noch immer versucht, sich zu rechtfertigen. Doch sein Wort hatten nicht mehr das Jewish, das sie einst gehabt hatten. Der Mann, der ihm gegenüber saß, der Betriebsleiter, war an Ausreden nicht interessiert. Der Scheiden war bereits angerichtet. Captain Harris, begann der Betriebsleiter mit ernster Stimme. Es geht nicht darum, was Sie nicht wussten. Es geht darum, wie Sie Ihnen Kunden behandelt haben. Einen Kunden, der das Recht hat, in diesem Jet zu sitzen. Sie haben ihn nicht nur in Frage gestellt. Sie haben angenommen, geurteilt und das Gefühl gegeben, hier nicht willkommen zu sein. Das ist nicht das, wofür wir stehen. Die Worte treffen den Pilotrater als jeder offiziell RUGSG nannte. Hat kein Verteidigung mehr. Und sie haben klar gemacht, dass sie die Grundwort unseres Unternehmens nicht respektieren. Ihr Verhalten ist inakzeptabel. Fuhr der Manager fort, sie sind ab sofort von ihren Pflichten entbunden. Mit diesen Worten stürzt sei die Karriere des Piloten gegen. Ganz gleich, wie sehr was sein Verhalten zu rechtfertigen. Es gab keinen Weg so verkehrt. Hat die falsche Person unterschätzt. Ausgerechnet einen alten Farmer. Und bezahlt ihnen den Preis dafür. Der Pilot verließ das Terminal schweigend, ein Mann, der durch seinen eigenen Annahmen gebrochen war.
Nahm ihr Hände zu seinem Auto ging, las die Schuhe seiner Titan aufwärmen, dass Arthur Miller nur wegen seiner Kleidung an sein Soßehans abgewiesen hat. Sein Kopf war voller Gedanken, doch es gab keine Antworten. Keine Entschuldigung der Welt konnte die Situation weiter gut machen. Als der Jet sich in Kansas City landet, hat sich die Nachricht über den Vorfall bereits verbreitet. Die Flugbegleiter, so professional sie auch waren, hatten während des Landienflugs ihr Handys gesichert. In kurzer Blick auf die sozialen Medien seht, dass die Konfrontation zwischen Arthur und dem Piloten viral gegangen war. Videos des Vorfalls machten bereits die Rund, wurden auf verschiedensten Plattformen geteilt. Und die Klickzahlen stiegen meintlich an. Aus Knie der Auseinandersetzung. Die harten Wort des Piloten und Arthurs ruhig, aber kraftvoll Antworten wurden von Online-Communities diskutiert und zisiert. Die Hashtags explodierten. Kein Arthur Miller verbrachte lang nachschossen, feistet Record still viel Respekt für Redden Farmer. Die Kommentarspalten für leiten sich mit Reaktionen. Wir loben Arthurs Gelassenheit unter Druck und priesen sein still sie Recki. Manche stellten die Professionalität des Piloten in Frage und juteten an, dass sein Verhalten von Rotellen oder Klassendenken gewesen sein könnte nicht. Aber eins war klar, dies Geschichte hat einen Nerv getroffen. Es ging nicht nur den Fehler des Piloten, sondern das viel größere Thema. Darüber, weil Menschen auf Basis oberflächlicher Merkmale beurteilt wurden. Als Arthur und die Crew in Kansas City ausstiegen, wurde der Rummel die Geschichte immer lauter. Es ging, als wir jeder darüber sprechen. Die Nachrichten griffen die Story auf, sogar Großmedien-User begannen, über den Vorfall zu berichten. Aber Arthur kümmert all der Trubel nicht. Sein Sohn war Titam am Fluffen aufhören. Und das war alles, was für ihn sehr healthy. Der Alarm, das Drama, es war nur Hintergrundroschen zu dem Leben, das nichts durchgebaut hatte. Aber wie Henderson am Flughafen hatte Richard Miller, Arthurs Sohn, die Situation aufmerksam verfolgt. Hat bereits mehrere Nachrichten von seinem Team erhalten, dass ihn über die Viralverbreitung des Vorfalls auf dem Laufenden hielt. Als erfolgreicher Gesellschaftsmann hat Richard schon viel Skandal erlebt, aber nichts davon war vergleichbar mit diesem. Sein weiter dieser still, hart arbeitende Mann war respektlos behandelt worden. Richard hat sein Imperium in einer Welt aufgebaut, in der Erstellung und Besagen auf lauter Sprachen als Charakter. Doch jetzt sah die Wahrkraft von Demut und Schweigen, und weiß sie sich vor seinen Augen entfaltet. Richard wollte sich nicht in einen Dorf verfändlichen Street verwickeln lassen. Aber was mit seinem weiter passiert war untragbar. Wusste, dass dies nicht nur die Karriere des Piloten beeinflussen würde, sondern auch den Ruf des Unternehmens. Richard traf eine Entscheidung. Wusste, was zu tun war, die Standards zu schützen, für die so hart gearbeitet hat. Sobald Arthur im Hotel angekommen war, rief Richard den Vorstand des Unternehmens an. Mit sofortiger Wirkung sagte mit fester Stimme, Captain Harris Ward, unentdeckt. Es interessiert mich nicht, wie viel Jahre im Dienst ist. Niemand hat das Recht, niemand weiter so zu behandeln. Es geht nicht nur Respekt, es geht Integrität. Hat die Grenze überschritten. Die Entscheidung war gefallen. Richard hat dafür gesorgt, dass das richtig getan wird. Mit den Tagen verbreitet sich das Viral-Video weiter und wird zu einem Gesprächsthema in Wohlstandszimmern, Familienchen und Cafés. Menschen teilten ihre eigenen Erfahrungen, in denen sie aufgrund allerseits beurteilt wurden, sei es wegen ihres Alters, ihrer Rasse oder ihrer Kleidung, und wie Arthurs Stil stark mit ihnen resoniert. Arthur jedoch konzentriert sich weiterhin auf das, was wichtig war, sein Zeit mit seinem Sohn. Kommentiert den Medienrummel, der nach dem Vorfall folgt. Najan suchet kein Interviews oder gab auf öffentliche Erklärungen ab. War zufrieden, der Bescheiden bei zu bleiben, der immer gewesen war. Für Richard war der ganz Erfahrung ein Wachsamkeit. Die Macht der Wahrnehmung, erkannte, war nicht nur von Reichtum oder Einfluss abhängig, es ging Charakter. Hatte ja damit verbracht, die Karriereleiter zu erklimmen und sich in einer Welt der Geschäftsmogul und Privatjets zu etablieren. Aber hatte ein Wort wohl Lektion von seinem weitergelernt. Wahrmacht kam nicht von den Kleidern, die man trug, oder den Titeln, die man hielt. Sie kam davon, wie man an der behandelte. Arthur hat ihm gesagt, dass Respekt nicht gekauft werden konnte. Musste verdient werden. Und so,
als die ein Chast wel von urteilen kam, als Menschen ihn an seinen Wetter ansehen an de Enemen, dass sei net heire geraten, bleib Arthur unerschütterlich. Must nicht schreien, must nicht so homoffen. Hielt einfach seinen Stand. Am Ende ging es net darum, jemanden zu widerlegen. Es ging darum, der Welt zu beweisen, dass der wahre Wort eines Menschen nicht darin gemessen werden konnte, wie sich kleidet oder welche Enemen man über ihn hat. Manchmal ist die kraftvollste Aussicht, die man machen kann, einfach fest in dem zu stehen, wo man ist.